Der romantische De Witzsee liegt mitten im Naturpark Schwalmnette, am linken Niederrhein nahe der niederländischen Grenze und ist der größte von den insgesamt 11 Netteseen. Die Nette ist ein kleines Flüsschen in der Region Niederrhein. Die Nette ist ebenso Namensgeber für den Naturpark Maas-Schwalm-Nette. Der naturbelassene De Witzsee ist eine perfekte Startposition für Spaziergänge, Wanderungen und Radtouren. Die Landschaft ist sehr abwechslungsreich. Neben dem See selbst gibt es Bruchwald, Wiesen und Felder zu entdecken. Naturliebhaber kommen hier voll auf ihre Kosten. Der See ist ein friedlicher Ort mit einer fantastischen Vogelwelt und kann vollständig zu Fuß umrundet werden. Der Rundweg hat eine Länge von knapp 4 Kilometern. Sitzbänke gibt es in regelmäßigen Abständen. Im Norden bietet der große See Möglichkeiten zum Baden, Segeln und Kanufahren. Der kleine See, der sich im Süden befindet, steht unter Naturschutz. Zum Verschnaufen und Verweilen laden ein Café, Restaurant und der Naturschutzhof ein. Der Naturschutzhof wird bereits seit 1985 ehrenamtlich betrieben. Unmittelbar neben dem Naturschutzhof befindet sich das Landcafé Stemmeshof. Hier gibt es ein Frühstücksbuffet, Kuchen oder auch etwas Herzhaftes. Für Erholungssuchende, Wassersportler und Naturfreunde hat der De Witzsee immer etwas zu bieten. Auch im Herbst und im Winter sind die langen Spaziergänge pure Erholung inmitten der Natur. Der Campingplatz bietet Wochenend- und Urlaubsgästen die Möglichkeit, auch eine längere schöne Zeit am De Witzsee zu verbringen. Und nun viel Spaß mit weiteren Impressionen.